schön, dass ihr da seid. Wir sind heute mal woanders, wie ihr seht, draußen, und ich habe mir Hilfe mitgeholt. Das ist die Jolene. Das ist der Lukas. und das ist die Ena. und ich bin die Steffi. Schön, dass ihr wieder eingeschaltet habt. Letzte Woche, könnt ihr euch noch erinnern, hat der Tobbe ein Quietschi gesucht und angeblich auch gefunden. Also in der Höhle war Licht aus und er hat nur eine Nase gesehen oder ertastet. Heute habe ich gedacht, er hat am falschen Platz gesucht. Sollen wir auf Quietschi-Jagd gehen? Ja! Oh, nochmal lauter. Sollen wir auf Quietschi-Jagd gehen? Ja! Okay, komm, wir suchen. Los geht's, wir suchen das Quietschi. Am Trampolin, das ist vielleicht am Trampolin. Bist du da? Jolene, Milena, was wächst hier? Erdbeer. Okay, und was ist das hier? Kohlrabi. Und da hinten mit dem Baum, mit dem Schild? Kaki. Kaki. Ist ein Quietschi dabei? Oh, dann müssen wir am Klettern. Das Quietschi? Ja. Wirklich? Ja. Das Quietschi! Yeah! Wir haben das Quietschi gefunden! Juhu! Richtig cool! Und guckt vielleicht doch mal bei euch im Garten oder im Balkon, ob ihr auch ein Quietschi habt. Wer weiß, wo sich das findet. Wusstet ihr, dass bei euch im Garten ein Quietschi wohnt? Nein, wusste man nicht. Und worum es heute geht, das will ich euch nicht nur sagen, sondern das wollen wir euch zeigen. Und das Spiel seht ihr jetzt. Bis gleich. Du bist stark, du bist der Stärkste. Oh, Milena. Und habt ihr erraten, was wir für ein Spiel gemacht haben? Julie, was haben wir für ein Spiel gemacht? Die Reise nach Jerusalem. Die Reise nach Jerusalem. Und darum geht es nämlich heute. Der Tobbe wird uns gleich nochmal erzählen, wie Paulus nach Jerusalem gekommen ist. Der besucht nämlich einen Lukas und der wird ihm erzählen, wie das mit Paulus so alles gewesen ist und wie das geendet ist. Aber vorher möchte ich einmal noch kurz mit uns beten. Vater, ich danke dir, dass du da bist. Ich danke dir, dass du uns bewahrst, beschützt. Und bitte segne einfach jetzt die Zeit, dass wir gut zuhören können, dass wir das verstehen, was du uns zu sagen hast. Amen. Aber bevor es jetzt losgeht, wollen wir zusammen singen. Hast du Lust auf Singen? Ja. Ja. Und ich lade euch ein, aufzustehen. Ihr könnt auch sitzen bleiben. Ihr könnt auch rumtanzen, wie ihr mögt. Viel Spaß beim Singen und wir sehen uns dann gleich nochmal wieder. Tschüss. 1, 2, 3. Feiert unseren Gott, denn er ist unser König. Feiert unseren Gott, denn er ist stark und mächtig. Feiert unseren Gott, denn er liebt uns unendlich. Feiert ihn, macht mit, er ist bei uns zu jeder Tageszeit. Bei Regen, Schnee
Sonnenschein. Er ist ein Freund, der uns zur Seite steht, der mit uns durch das Leben geht. Klatsch für unseren Gott, denn er ist unser König. Klatsch für unseren Gott, denn er ist stark und mächtig. Klatsch für unseren Gott, denn er liebt uns unendlich. Klatsch für ihn, macht mit, er ist bei uns zu jeder Tageszeit, bei Regen, Schnee und Sonnenschein. Er ist ein Freund, der uns zur Seite steht, der mit uns durch das Leben geht. Hüpf für unseren Gott, hüpf für unseren Gott, denn er ist unser König. Hüpf für unseren Gott, denn er ist stark und mächtig. Hüpf für unseren Gott, denn er liebt uns unendlich. Hüpf für ihn, mach mit. Wir haben in den letzten Wochen viel von Paulus gehört und heute endet unsere Reise durch seine Geschichte. Und ich möchte euch mitnehmen in das Land, in dem Paulus gelebt hat, genauer gesagt in die Stadt, die das Ziel seiner 3. Missionsreise war. Dort treffen wir den Arzt Lukas, der die ganze Zeit mit Paulus mitgereist ist und seine ganze Geschichte aufgeschrieben hat in der Apostelgeschichte. Wenn ihr dabei sein möchtet, steigt mit ein in mein cooles umgebautes Auto und dann reisen wir ab nach Israel. Los geht's! So, seid ihr bereit? Jetzt geht's los. Motor an. Und jetzt die Schubdüsen. Und hoch geht's. Cool. So, und jetzt müssen wir nach da. Und jetzt den Turbo schalten. So, jetzt noch ein schönes Plätzchen finden zum Landen. So, jetzt geht's los. Ich stehe jetzt hier mit Lukas. Hallo Lukas, schön, dass du bei Kirche für Kids dabei bist und dass du uns erzählen möchtest von Paulus. Wir stehen gerade zusammen vor Jerusalem, wie es heute aussieht. Vor gut 2000 Jahren, als Paulus gelebt hat, da sah es hier natürlich noch komplett anders aus. Und Lukas, du warst dabei, als Paulus bei seiner 3. Missionsreise auf dem Weg war hier nach Jerusalem. Und ihr habt mit Sicherheit auch ganz viel erlebt. Kannst du uns ein bisschen erzählen von dem, was ihr erlebt habt, was passiert ist? Ja, das kann ich sehr gerne machen. Paulus lebte gerade in Antiochia. Das ist in der heutigen Türkei. Von da aus muss man einen ganzen Tag lang mit dem Auto fahren, um nach Jerusalem zu kommen. Damals brauchte man noch viel länger, weil es ja noch keine Autos gab. Da ist man dann gelaufen oder mit dem Schiff gefahren. Aber Paulus ist gar nicht direkt nach Jerusalem gereist. Er ist erstmal in eine ganz andere Richtung gereist, nämlich nach Ephesus. Ich habe euch mal eine Karte mitgebracht, auf der ihr das sehen könnt. Hier ist Antiochia und da ist Jerusalem. Und hier ist Ephesus. Paulus war mehrere Wochen unterwegs, bis er in Ephesus ankam. Überall, wo Paulus hinkam, erzählte er den Menschen, dass sie aufhören sollten, an die Götter zu glauben und nur noch an den einen wahren Gott glauben sollten. Und fast überall gab es aber auch Menschen, die nicht wollten, dass Paulus von Jesus erzählte und die wollten ihn gefangen nehmen oder sogar umbringen lassen. In Ephesus gab es zum Beispiel einige Schmiede, die kleine Götterfiguren gemacht haben. Da viele Menschen aber nicht mehr an diese Götter glaubten, sondern nur Jesus nachfolgten, zettelten die Schmiede einen Aufstand an, um Paulus anzuklagen und aus dem Weg zu räumen. Zum Glück ist daraus aber nichts geworden. Und so reiste Paulus weiter nach Korinth. Unterwegs besuchte er viele Städte und Gemeinden, die er gegründet hatte. Von Korinth aus wollte er dann eigentlich über das Meer direkt nach Tyros reisen und weiter nach Jerusalem. Aber er hat erfahren, dass die Juden ihn unterwegs gefangen nehmen wollten oder umbringen wollten. Deshalb reiste er über den Landweg zurück, über den er gekommen war. Und dann gab es noch eine ganz verrückte Geschichte in der Stadt Troas. Dort waren wir nur einen Tag und Paulus wollte aber der Gemeinde noch jede Menge mitgeben und hat deshalb sehr lange gepredigt, bis tief in die Nacht. Und da gab es einen jungen Mann, Eutychos hieß der saß auf der Fensterbank.
Und weil es so spät war und er so müde war, fiel er aus dem 3. Stock aus dem Fenster. Und dann lag er tot auf dem Boden. Aber Paulus rannte raus, nahm ihn in den Arm und er lebte wieder. Das war richtig toll. Alle hatten sich gefreut. Von da aus reiste Paulus dann mit dem Schiff weiter, bis er schließlich nach Jerusalem kam. Aber in allen Gemeinden, die er unterwegs besuchte, wurde er davor gewarnt, dass er in Jerusalem gefangen genommen und an die Römer ausgeliefert werden würde. Moment mal. Paulus wusste, dass er gefangen genommen wird und an die Römer ausgeliefert wird und ist trotzdem nach Jerusalem gegangen? Das würde doch kein Mensch machen. Stimmt, wir wollten ihn auch alle davon abhalten. Aber Paulus meinte, dass er nicht nur bereit wäre, für Gott ins Gefängnis zu gehen, sondern sogar für ihn zu sterben. Und was ist dann passiert? Wurde er wirklich gefangen genommen? Ja, wurde er. Obwohl er nichts Falsches gemacht hatte. Aber die ganze Zeit hat er auf Gott vertraut. Und weißt du, Gott hat aus dieser blöden Situation sogar etwas richtig Gutes gemacht. Paulus war zwar gefangen, aber immer wenn er verhört wurde, hatte er die Möglichkeit, den mächtigen Führern und Königen und sogar dem Kaiser in Rom die gute Nachricht von Jesus zu erzählen. So eine Gelegenheit hätte er sonst niemals gehabt. Und ich könnte euch noch viele, viele Geschichten mehr erzählen, in denen Gott aus einer Schwierigkeit etwas richtig, richtig Gutes gemacht hat. Dafür haben wir heute aber leider keine Zeit. Aber wenn ihr wollt, nehmt doch mal eure Bibel und lest mal in der Apostelgeschichte. Da gibt's jede Menge richtig tolle Geschichten. Wow, echt eine coole Geschichte. Und ich finde, sie passt auch richtig gut in unsere heutige Zeit. Denn Corona macht uns ja auch ein bisschen Angst und wirbelt alles ein bisschen durcheinander. Aber ich glaube, da ist es genauso. Wenn wir auf Gott vertrauen und glauben, dass er etwas Gutes draus macht, dann wird er das auch tun. Vielleicht sehen wir manches davon erst in ein paar Monaten oder in ein paar Jahren. Aber manches können wir auch jetzt schon sehen. Zum Beispiel, dass es jetzt Kirche für Kids gibt. Das ist doch auch cool. Und ich bin gespannt, was es noch alles geben wird, wo wir erleben, wie Gott gerade in der schweren Zeit uns durchträgt und etwas Gutes daraus macht. Und ich möchte dich auch ermutigen, dass du das glaubst und dass du darauf vertraust. Gott macht etwas Gutes aus jeder Situation, auch wenn sie ganz schlecht aussieht. Mich zu lieben, alle meine Tage hast du in dein Buch geschrieben, lang bevor es mich gab, hast du alles gut geplant. Was gestern war, das ist schon vorbei, wie eine Geschichte in einem Buch über mich, Angst und Freude, alles war dabei und nicht alles fand ich gut. Nicht, doch es macht nichts, denn ich weiß, alle meine Tage hast du in dein Buch geschrieben, lang bevor es mich gab, hast du beschlossen, mich zu lieben. Alle meine Tage hast du in dein Buch geschrieben, lang bevor es mich gab, hast du alles gut geplant. Was morgen kommt, kann ich noch nicht sehen. Ich würde so gerne wissen, wie die Geschichte weitergeht. Wird es schwierig oder wird es schön? Vielleicht kann ich nicht spüren, wie du an meiner Seite stehst. Doch es macht nichts, denn ich weiß, alle meine Tage hast du in dein Buch geschrieben, lang bevor es mich gab, hast du beschlossen, mich zu lieben. Alle meine Tage hast du in dein Buch geschrieben, lang bevor es mich gab, hast du alles gut geplant. Dann frage ich mich, wie kann das sein? Alles stand fest, von Anfang an passt da kein Wunsch von mir mehr rein. Und gibt es nichts in meinem Leben, wo ich noch mitreden kann? Da höre ich, wie du leise zu mir sprichst. Manches ist viel größer, als du jetzt verstehen kannst. Wichtig ist nur, dass du nie vergisst, wie sehr ich dich liebe.
richtig cool, was Paulus erlebt hat. Und wisst ihr, Gott ist heute auch immer bei uns. Er lässt uns nicht alleine. Wir können uns darauf verlassen, dass er da ist. Manche Sachen finden wir nicht so gut, wie Paulus im Gefängnis wahrscheinlich. Aber Gott hat ihn nicht alleine gelassen. Und ihr könnt dazu passend, tada, ein Spiel auf unserer Homepage runterladen, wo ihr nochmal den ganzen Weg von Paulus nachspielen könnt. Da gibt es coole Ereignisfelder, wo man coole Sachen machen muss. Einfach auf unsere Seite Kirche für Kids gehen und dann ist das da zu sehen. Heute ist eure Aufgabe, wenn ihr Lust habt, uns mal Fotos zu schicken von eurem Garten oder eurem Balkon, was ihr so anbaut. Auch Erdbeeren, Kohlrabi, wie hieß die eine noch? Kaki Oder Radieschen. oder Radieschen. Oder Salat. Oder Salat, genau. Schickt uns einfach ein Bild mit eurem Garten, eurem Balkon, irgendwas, was ihr draußen findet, könnt ihr mitmachen. Schickt uns das ein. So, und jetzt bleibt mir nur noch einen schönen Sonntag zu wünschen. Viel Spaß euch. Und Julien und ich, wir fangen schon mal an zu spielen. Lasst euch nicht stören und bis dann. Tschüss. So, komm, jetzt spielen wir eine Runde. Welche Farbe willst du sein? Rot. Rot. Ich bin gelb natürlich.